Alvaro de Villa, Mi Havana, Mein Havana, Übertragung, Mark Pusch, 2017 Mein Havana schläft, Still im Schatten lauert, Schon das Morgenrot versteckt, Laterne über'm Pflaster kauert, Das sie mit hellem Strahl beleckt, Eine Stimme leise schauert, Als ob ein Wind sie aus der Ferne trüge, Eine Stimme traurig und müde, Als ob sie mühsam Stunden schlüge, Mani! Man hört des Fest des letzten Gesang Verhallend mit schleppendem Klang, Dem letzten dieser Nacht, Los, Mami, auf geht's, Mami, Komm, sei doch nicht so prüde! Eine Melodie erschallt, Da kommt noch ein letzter vom Fest, Der mit lauter Stimme lallt, Was alle Schlafenden hochfahren lässt. Mama, no puedo con ella, Mama, no puedo con ella, Und que no puedo con ella, Du alter Säufer! Si, sujinsen, Mama, no puedo con ella, Mama, no puedo con ella. Durchs kristalline Schwarz der Nacht, Zieht erstes Rosa seine Runde, Milchflaschen klirren sacht, Schlagen pünktlich ihre Stunde. Die Straßenbahn jagt schon vorüber, Und im Lärm des Busses drin, Klingt die altbekannte Weise, Vorwärtspuppe, Mama, hin! In nächtlicher Stille geboren, Entpuppt aus der Raupe Beginn, Schwebt als Schmetterling der Morgen, Als Morgen der Schmetterling. Tageszeitung, Bild, Zeit, Welt, Tageszeitung, Bild, Zeit, Welt, Polizeichef entlassen, Lesen sie so flog heraus, Almendares gewinnt im Bessboloyer, Tageszeitung, Bild, Zeit, Welt, Tageszeitung, Bild, Zeit, Welt. Herab vom Himmel sticht die Sonne ihren Degen voller Glut, In das dunkle Fleisch des Mädchens, Mit der Wonne ihrer Wut. Und an der Türe zum Kaffee Verschlingt mit Gier im Sinn Der Schuhputzer seine Bissen, Und Rosa, das süße Ding, Er versucht einen Flirt Und rechnet auf ihren Gewinn. Bewahr dich, Gott, mein Mädchen, Dein Stolz ist nicht gering, Denk an den Krug, der zu oft zum Brunnen ging, Und nu is er hin! Und im Café tobt wild der Streit, Über Baseball, da geht's rund, Denn hier ist ein jeder Fachmann Und hat einen lockeren Mund. Auf dem Marmor eines Tischchens Döst eine Zeitung vor sich hin, Träumt von Börse, Staatsanleihen, Korruption und Hochverrat Und dem Toten auf der Straße, Den man hingerichtet hat. Weinend sieht man seine Mutter Nach dem letzten Attentat. Doch im Café Hat jeder Baseball nur im Sinn. Da diskutieren, heißt zwei Freunde, Bis sie sich im Streit entzweien. Lass mich los, den bring ich um Und schlag dem noch die Zähne ein. Hält dich doch keiner fest, Hör auf zu schreien! Laut tobt der Streit, Im nahen Hof, da hört man's noch, Was zwei Mulattinnen erregt, Und eine schreit, Ach, leck mich doch! Ein Ruf durch Furcht die Morgenluft, Schallt melodiös und mächtig, Flaschen zu verkaufen, Flaschen, Meine Damen, die sind prächtig! In einem ganz bescheidenen Häuschen, Da hört man laut ein Radioklagen, Mit einem allerletzten Lied Und mit kitschgen Liebesgaben. Maria Isabel, Sonne meines Lebens, Ich muss dir dringend etwas sagen. O Albert, mein Glück, Was ist es, darf ich's fragen? Und es folgt eine Musik, Und eine Stimme sehr getragen, Die sagt, wir kehren in den nächsten Tagen Zur selben Zeit zurück. Auf der Straße tönt ein Rufen, Das hier zu jeder Stunde gällt. Ich stopfe die Matratzen, hallo, Verlängere das Bettgestell. Ein Losverkäufer nähert sich. Quatsch, leise, Herr Stittenbulle, Was kann ich also tun für dich? Rasch, damit er uns nicht fertig macht. Eine Fünfer auf die Küchenscherbe? Noch was? Eine Pesete auf die Acht, Denn der Bruder vom Onkel meines Mannes Ging über den Jordan heute Nacht. Und in diesem selben Augenblick Stellt sich die Amtsgewalt daneben. Schutzmann, brich mir nicht das Knick, Ich muss doch auch von etwas leben. Und mit der Würde seines Amtes Auf 23 einen Gulden. Morgen begleichst du deine Schulden. Und dann erstirbt das Licht des Tages, Verliert allmählich seine Macht, Und an Havannas Bars und Tresen Regiert verheißungsvoll die Nacht. Laut tönt der Mambo auf Kubanisch, Und im Takt der Rumba rasseln Klappern die Spielautomaten, Bis Peseten niederprasseln. Und die Straßen voller Menschen, Lachen, Scherzen, Übermut, Und der Rum, der fließt in Strömen, Denn der Rum ist Kubas Blut. Auf dem Platz erklingt ein Rumba, Und der Tanz wird Raserei, Und im Kino kauft man Drogen, Betäubt den Geist mit Träumerei. Die Marquesa unterm Sombrero Bettelt lachend wie im Wahn, Passanten um einen Centavo Oder um ein Essen an. Und der Caballero de Francia, In zerschlissenen Mantel gehüllt, Träumt Träume von einstiger Größe, Von Liebe ersehnt, ungestillt. Und so verfließen die Stunden, Und alles im Leben vergeht, Wie des Erdnussverkäufers Rufen, Das rasch in den Straßen verweht. Mani! Tanz und Musik aus der Ferne Noch zögernd die Gassen durchschleicht, Und Havanna ergibt sich dem Schlafe, Mit fröhlichem Herzen vielleicht. Fröhlich trotz allem, Trotz Possen, trotz Schmerz, Denn der Kubaner ist ja so, Seiner Trauer folgt Lachen und Scherz. Mein Havanna wiegt sich im Schlafe, Schlafe, Havanna, schlaf sacht. Mein Herzschlag pulsiert in der Stille, Erklingt in der Seele der Nacht. Mein Havanna wiegt sich im Schlafe, Bis es morgen aufs Neue erwacht. Mein Havanna wiegt sich im Schlafe, Bis es morgen aufs Neue erwacht. Vielen Dank.